Was wäre, wenn im nächsten Augenblick das alles hier die ganze Nacht außer Kontrolle geriete? Wenn die Vorhänge sich tatsächlich öffneten und uns einen Winter zeigten, den keiner je geahnt hat. Die Vögel kehren zurück. Diese Stadt ist weder ein Dschungel, noch der Mond, noch das Grand Hotel. In der Totale ein kosmischer Flex. Ein Konglomerat blutender Energien. In der Großaufnahme ein einigermaßen lesbarer Stromkreis. Ein elektrifiziertes Labyrinth mit tierischen Spuren. Eine Datenbank mit asthmatischen Stimmproben. Wenige Bürger nur sind berechtigt, elektrisch verstärkt und gehört zu werden. Die Vögel kehren zurück. Die Menschen leben in einer Welt, in der die Wörter und nicht die Taten Macht haben. In der die Beherrschung der Sprache die höchste Kompetenz ist. Das ist eine schreckliche Beleidigung für unsere animalische Natur. Die Vögel kehren zurück. Während hier alle ständig tun, als sei es unerhört wichtig, was sie sagten. Doch auch sie müssen schlafen, in ihrer Wichtigkeit. Und dann bleibt eine Stille übrig, die faulig riecht, weil überall Kadaver der Wichtigtuerei herumliegen und wortlos vor sich hin stinken. Die Vögel kehren zurück. Draußen scheint die Sonne. Der Himmel ist knallblau. Der 3 mm Rasen glänzt knallgrün. Das ist so ein Tag heute, von dem die Leute gerne sagen, dass er einfach herrlich ist. Obwohl alles aussieht wie frisch vergiftet mit künstlichen Farbstoffen. Irgendwo sitzen andere Leute und machen aus solchen Tagen Ansichtskarten. Ungestraft. Die Vögel kehren zurück. Wir Alten vertrocknen gerne. Die Vögel kehren zurück. Knallgrün.